auf allen staatlichen Ebenen. Und der vorherige demokratische Fraktionsführer antwortet auf die Frage, ob James Comey zurücktreten solle wegen seines Verhaltens. Ja, natürlich. Klar ist auch, was unsere demokratischen Kollegen von dem Mann halten, der das professionelle Verhalten von Direktor Comey bewertet hat und zu dem Schluss kam, das FBI brauche eine neue Führung. Der demokratische Fraktionsführer hat gerade vor wenigen Wochen noch Herrn Rosenstein gelobt und gepriesen für seine Unabhängigkeit und gesagt, er habe einen Ruf der Integrität sich erarbeitet. Was erleben wir gerade? Unsere demokratischen Kollegen beschweren sich über die Entlassung eines FBI-Direktors, den sie selbst wiederholt und scharf kritisiert haben. Diese Entlassung geschah durch einen Mann, Rod Rosenstein, den Sie wiederholt gepriesen haben. Und Mr. Rosenstein hat die Entlassung von Mr. Comey empfohlen, aus genau den gleichen Gründen, über die die Demokraten sich ständig beschwert haben. Wir werden heute sicherlich Rufe nach einer neuen Untersuchung hören, die nur die aktuelle Arbeit behindern könnte, die geleistet wird, nicht nur um aufzudecken, was die Russen möglicherweise getan haben, sondern auch um Gegenmaßnahmen zu entwickeln, um solches in der Zukunft unmöglich zu machen. Parteipolitische Manöver sollten nicht die Arbeit verzögern, die Vorsitzender Burr und stellvertretender Vorsitzender Warner leisten. Es steht viel zu viel auf dem Spiel. Der stellvertretende Justizminister Rosenstein wurde gerade in einer überparteilichen Abstimmung mit 49:6 Stimmen bestätigt. 49:6. Und diese faire Behandlung sollte auch weitergehen, wenn der Senat einen Kandidaten für den Posten des FBI-Direktors empfängt. Gestern hat der Präsident den